Hat mer die, nee, hab sie net geschossen. Ich hab sie geschossen. Aber jetzt hab ich, was is jetzt drauf? Kopfschussschaden. Ja. Und jetzt hab ich ja keine Exo-Komponenten. Jetzt muss ich irgendwas abschließen. Mit dabei. So, jetzt wird nun live in 3, 2, 1. Jetzt bin ich grad dabei, dass ich, ja, das Bild, was ich gestern online gestellt hab, mal optimieren, also mit die Formen, die richtigen Teile formen, et cetera, et cetera. Du bist gerade übel abgehackt. Echt jetzt? Ein Agent ist nicht mehr verbunden. Aha. Sie sind jetzt Gruppenleiter. Jetzt war's das, weil dei Ding net gescheit geht. Bist noch da? Steht kein Wort. Ah, warum jetzt? Warum bin ich abgehackt? Scheint aber an mir zu liegen. Das ist schon wieder. Ich glaube net, dass ich abgehackt kling, aber bei mir läuft es einwandfrei. Ah, geht in Minute. Sie ist schon offline. Sie haben So, jetzt brauch ich einen Konvoi. Oder sowas. Und eine Bedrohung entdeckt, die Sie untersuchen müssen. Melden Sie sich bei Torres am Weißen Haus. Zugriff gewährt. Ja, war jetzt net schlau. Keine Ahnung, was das jetzt ist, Mann. Ja, na, abgehackt oder was? Ja. Ah, das kann net ich sein. Nein. Und bei mir ist normal lauft, also ich seh's ja. Ich hab ja Statistik mitlaufen, ich hab absolut gute Werte. War bei mir. Sie müssen die Virustatika bergen, bevor die Black Tusk sie an einen sicheren Ort bringen. Gehen Sie durch den Krater und finden Sie den Pumpenraum. Wir haben dort Sprengsätze angebracht. Wenn Sie die zünden, sollten Sie reinkommen. Kein Feind in Sicht. Sich nähernde Feinde erkannt. Schwere Verwundung entdeckt. Ich sehe rein gar nichts. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent verstorben. Meine Fresse. Was? Läuft oder was? Ja, läuft wie Sau. Nee, das is einfach. Wollt eigentlich ganz was anderes machen, bin wo neigeschlittert, so, und jetzt hab ich wieder Quittung. Wieder am Arsch. Die Klassiker. Klassiker, genau. Is der normale Wahnsinn. So. Ich brauch eigentlich nur Essenkomponenten. Wo kriegt man jetzt die scheiß Exo? Muss ich Projekt machen, gell? Ja, oder schnell auf Gewehr Summit. Oh, das is ein Haufen. Ah, was haben wir da? Coney Island. Oh. Oh, Vending zu. Boah, das dauert. Was haben wir da? Dauert. Black Tusk, Stützpunkt, Invasion schwer. Das hilft mir nix, weil da die ganzen anderen spielen muss. Vending zu legendär, nee, unbedingt. Und Summit 30 Etagen, ne, 15 sind's noch. Exo-Behälter. Naja. Naja. Was mach ich noch? Ich hab mir so geschissen gerollt, das Ding jetzt, ich kann mich in den Arsch beißen, echt wahr. Da hab ich wenigstens Schaden durch kritische Treffer drauf gehabt, jetzt hab ich Kopfschussschaden drauf. Ja. Und ich treff doch nix. Oh, was mach ich denn jetzt Tolles? Ich mag net schon wieder zu, nee. Ich muss doch den Black Tusk Traktor machen. Stützpunkt Invasion, aber der was ja. Ja. Doch, das kann man. Infusion, Stützpunkt Infusion. Scheiße. Infusion. Tidal Basin is da grad. Sonst nix. Ja. Die sind gut. Und da muss ich eins, zwei, da muss ich das andere Scheiß auch machen. Das is ja wieder klasse. Richtig. Das is mir zu viel. Also schon wieder Summit. Also wenn du die Stützpunkte spielen willst, würde ich mein Set jetzt mal testen. Ja, dann komm. Dann muss ich aber jetzt halt Camp White Oak, DC Hauptquartier und Jefferson Trade und dann kann ich Tidal Basin spielen. Oder is bei dir schon freigeschaltet? Bei mir ist alles frei, aber ich hab auch schon alles fertig. Ja, fangen wir mal an mit DC Hauptquartier. Mit der ABC-Abwehr angerückt. Laut unserer Quelle. Vielleicht krieg ich die ein oder andere Exo zum Zerlegen. Dass ich meine Waffen wieder umrollen kann. Ja. Ah ja. Und dann, jetzt pass auf, was brauch ich alles? Weil, stimmt, nur zwei, drei Teile nicht. Ich hab jetzt da, ich brauch unbedingt noch Dienstleisterhandschuhe, die haben ja Rüstungsschaden, ne? Un da brauch ich welche, die wo entweder Chance oder Schaden auf kritische drauf haben. Noch dazu. Ja. Un ich brauch Also, ich hätt noch gern die Jarl-Maske. Hollow Man. Ja. Die, ja. Aber da würd ich gern, da muss ich was probieren. Oder eben die abgekühlte, ich glaub, die is sogar besser. Ich muss die verschiedenen Masken bei dem Set mal testen. Schauen wir. Ich brauch nur noch kurz 3 Minuten. Noch kurz rauchen. Häng dir mal aus. Alter, bei uns in der Nachbarstadt geht's auch ab, Alter. Das ist halt auch keine große Stadt, das ist so, ja, klein halt, Kaff. Aber da ist wieder was passiert, Alter, im Ghetto. Leck mich am Arsch, da hat sich, ich glaube, 18-Jähriger, irgendwie so, 16, 17, 18-Jähriger, sich an der Grundschule aufgehängt, Alter. Was, an der Grundschule aufgehängt? Ja, an, an. Das sind ja Ferien, ne? Also angehängt. Warum? Ja. Wollte der da net weg, oder was? Keine Ahnung. Hat sich net an, auf. Hat sich aufgeknöpft, Mann. Also aufgehängt, net angehängt. Ja. Aufgehängt. Nee, auf, ja. Da spinn ich. Kein Mensch weiß, was da wieder los war, Alter. Ja, ich weiß aa net, aber irgendwie, glaub ich, sind die ganzen Jungen überbelastet. Da wird zu viel gefordert von Anfang an oder zu schnell. Ich mein, mir waren aa gefordert und trotzdem, ja, ja, eben. Es war schon ein wenig gar teilweise. Ja. Aber wenn du sagst, gehen wir nach der vierten Klasse ins Gymnasium und dann Vollgas, weißt du, da kommst mit, bist gut, kommst net mit, boah, bist der Depp klar. Oder so. Aber auf der anderen Seite haben wir auch eine ganz andere Erziehung gehabt, ne? Ja, das schon. Aber aufgeben gibt's net. Es wird durchgezogen, Nee. Punkt. Ja. Und jetzt, wenn der Nagel eingerissen ist, oh, ich glaub, ich brauch einen neuen Finger. Ja, ja. So ungefähr. Ja. Oder, weißt, wir sind als Kinder 6 Meter vom Baum gefallen und sind aufgestanden und haben halt weitergemacht. Und heut brechen sie sich alle Knochen. 6 Meter vom Baum. So gefühlt halt, weißt du, so. Gefühlt, ja. Ja. Aber was ich tatsächlich gemacht hab, vom Garagendach in den Busch reingesprungen mit Salto und was der Teufel was, weil der Busch, das haben wir ein paar Mal gemacht. Ja, ist man daneben gesprungen. Ist dann war Schluss. Bei meinem Elternhaus hatten wir einen geilen großen Balkon. Der war aber halt im zweiten Stock oben. So, wenn du jetzt nachts einmal fort wolltest zu deinen Kollegen oder was, ne? Ist dir nur eins übrig geblieben. Entweder nausschleichen, was der Vater zu 99 Prozent immer mitgekriegt hat, scheißegal. Oder du gehst auf den Balkon und wir hatten links so eine riesige Blautanne stehen. Das heißt, wenn du halt fort musstest, musstest du halt einen sauren Apfel beißen, dich auf den Balkon stellen und in diese Blautanne springen. Ih. Wo du dir heute so denkst, Alter, dass du überhaupt noch lebst, ist halt auch ein Wunder. Du musst irgendwie so eine Schutzengel-Flatrate haben. So, recht. Ich weiß nicht. Ja, und das hast du halt nicht nur ein- oder zweimal gemacht, weißt du, das ist halt Naja, ist eh klar. Kenn ich irgendwoher. Nein, verrückt. Ja, gleich da. Ih, der nimmt's net. Warum net? Aha. Spiel jetzt einfach mal mit, ja. Hat was für ein Gewehrschaden drauf. Stehen wir immer noch am gleichen Eck. Voll spannend. Also. Ja, dabei geht er nochmal weg. Schau mal da umstellen und so. Ja, falsch. Na doch. Haben wir da was Besseres? Scheiß Husten, echt, war furchtbar. Und mir rauchen. Das Richtige. Das Richtige musst du rauchen. So, von mir aus können wir. Ich bin dann soweit. Tja, ja, jetzt bin ich schnell am Umstellen. Warte, eine Sekunde. Ich brauch noch gescheites Gewehr. Aber wenn, dann kann ich gleich alles umbauen, das passt. Der weiße Tod. Kann man nicht umrollen, der hat das Talent fest. Dunkelheit kann ich auch nicht. Bakers Dutzend kann ich auch nicht, Virginia kann ich auch nicht. Ja, die kann ich. Die hat es. Ah, die hat es, was ich brauche. Ich glaub's gar nicht. Ich hab so ein Gewehr gehabt. Wo hab ich denn das hergenommen? Was für ein Gewehr? Mit was drauf? Zukunftssicher. Zum Überladen von dem Ganzen. Ach so. Das wollte man jetzt eigentlich zusammenbauen, weil ich gedacht hab, ich hab das nicht. I see da, da ist es. Ei verbibbsch noch mal. Gegen Rucksackdeutschen. Ja, ich kann's so oder so, ne? Ja, jetzt haben wir da einen geilen Skin drauf. Und was haben wir noch? Schaden durch kritische Treffer. Plus 5 Patronen. Mehr. Nachladetempo. Stabilität. Ach, egal. So. Jetzt muss ich noch Ausrüstung in die Truhe schicken. Dann wäre es soweit. Freilich. Warum geht es nicht? Jetzt, ach, ich hab grad noch vier Plätze. Ja. Ja. Sehr gut. Ja, dran. Ich brauche auch so einen Bank-Char oder so. Ja. Ja, voll. Ich komme. Ja. Ah, endlich. Ich bin gespannt jetzt auf den Scheiß, was ich mir da zusammengewurschtelt hab. So. Dann spielen wir ganz normal heroisch, oder? Ja. Ohne Direktiven. Oder, ja, klar. Krieg hab, Nebel hab ich drin. Ja, ja, klar. Reicht, ja, scheiße. Das ist ja ohne. Wir glauben, die Black Tusks wollen an die DCD-Datenbank, um sich die Breitbandvirostatika zunutze zu machen. Wir müssen sie aufhalten. Geht halt voll klar. Haut voll hin, ne? Das geht voll easy. Zumindest stehst du. Ja. Aber legendär is halt noch einmal ganz andere Hausnummer, ne? Hey. Die kommt. Schau. Aber wenn's so funktioniert, dann musst du halt aufpassen beim Spielen, ne? Ja. Drohne aktiv. In Reichweite. Ausrüstung ersatz. Aber was echt nice is, bei Zed drückt man Schaden enorm nach oben, hey. Ja, ne? Hohlspitzgeschosse geben schon gut. Ich muss jetzt einsammeln, weil ich hab nix mehr. Bin sowas von blanko, wieder mal. Ja. Immer. Ja. Ich muss aber. Ich hab die Taschen randvoll. Wieso sind meine Taschen so voll, Mann? Weg. Weg, weg. Scheiße. Ja. Bist schon weiter, ja? Nö. Das ist halt unglaublich. Da wackelt der Lampenschirm. Ah, das mitnehmen? Da dann noch hingehst und sagst, nee, lässt die 10 % Statuseffekte weg. Nimmst dann vielleicht noch ein Rüstungsrack mit rein. Also ich hab das Spiel gespielt, ich hab's, ja, Statuseffekt, ein wenig ausgewogen, ich hab ein wenig mehr Waffenschaden reingebracht. Weil die Blueprint eigentlich schon stark is. Ja, mit der spiel ich ja jetzt net. Also jetzt hast du die Eiserne Lunge gerade, ja. Ich suche. Moment, der Munitionsgürtel! Jetzt pass auf, den Anhänger, den gibt's wo? Haben wir doch da gehabt, oder? Was, ein Anhänger? Aha. Was für ein Anhänger? Da noch net. Ah, da war's net. Kommen wir ein Stück weiter. Oder da sind wir schon vorbei, glaub ich. Na, so einen Skelettanhänger gibt's da in dem Dings. Den hab ich aber, glaub ich. Skelett. Sehen wir ja. Wo ist der Kasperl da? Nee, da noch. Ja, wurscht. Was ist das für ein Ding? Ein Kartoffelstampfer. Aha. Passt. Ein Kartoffelstampfer als Anhänger dabei, oder? Geil, Mann. Sind Teile dabei, die hab ich ja überhaupt noch nie net gesehen. Ein Zug. Ein lila Wal braucht man unbedingt. Ja, ich hab den Skelettanhänger auf jeden Fall. Wo ist denn mein Anhänger überhaupt? So. Ja, das geht aber legendär, glaub ich, auch ganz gut, weil die mir jetzt da weg wie nix jetzt da. Halt falsch. Geht halt schon, ne? Aber legendär, da bomben se die halt so stark weg. Ja. Deswegen hab ich schon überlegt, ob ich dann vielleicht noch mal farmen geh. Roll mir vielleicht wenigstens zwei Kerne auf Blau. Ich glaub, du brauchst eigentlich nur auf Gefahrenschutz aufbauen. Dass du das in jedem Teil mit dabei hast. Aber wenn du voll auf Status spielst, du brauchst einen Teil Status, einen Teil Gefahrenschutz. Und dann denke ich, Gefahrenschutz oder lieber auf legendär Schutz gegen Elite? Ich tät Gefahrenschutz nehmen, weil Elite et cetera, das funktioniert schon. Weil die, ja, was da was herkommen et cetera. Aber die Bomben, da kann schon sein, dass der mal nicht. wie ich mein? Ja. Boah. Was jetzt? Hab ma noch einen übersehen irgendwo? Irgendwo rennt noch einer rum. Noch ein Tiefschlag für die Black Tusks. Wie gut, dass sie aus dieser Anlage verschwunden sind. Ja. Ja, das war der erste Streich. Und der nächste folgt zugleich. Den geh ich noch mit, dann wer ich mich aber hintreffe. Ah. Aber geht ja bisher. Warte mal, ich muss erst noch mal tauschen. Warte mal, das probier ich jetzt gleich mal. Die Black Tusks wollen den Shade-Knoten. Wenn ihnen das gelingt, gehen Sie einfach rein und halten Sie sie auf. Kann ich jetzt nochmal Rüstung wechseln? Freilich. Nee, geht net, bin schon im Kampf. Warte mal, ich geh nochmal weg. Jetzt probier ich's einmal mit dem LMG-Build. Ehrlich? Irgendwas holzt mich hier gerade zusammen. Ja, das ist eine Drohne, glaube ich, gewesen. Alter, was ist denn mit euch? Geil. Warum das Bild gespeichert? Scheiße. Hallo. So. Das war jetzt, jetzt. Ja. Hä? Wo steh ich jetzt? So, steh gleich rum. Wo is denn der? Da. Wo bist denn du? Andi? Thomas. Das is net tot. Jo, da is. Ah, wieder da, mein Kind. Ja, da is er ja wieder. Ja, mein Kind, mein Kind. So. Ich hüpfe zu dir. Ja, ich hab schon mal angefangen. Weile. Was spielst du jetzt für LMG-Build? Ich spiel das Sleipnir, mein Sleipnir-Build. Okay. Oh Gott. Greift den Feind ein! Felder? Hat was. Haben wir schon gut rasiert. Achtung! Nicht autorisierte Netzwerkzugriffe erkannt. Eins, zwei, drei. Eins, zwei. Sie müssen sofort dahin. Nee. Na, ich muss mal was probieren jetzt. Ich auch. Aber ich glaub, das ist net so die geile Idee, die ich grad hab. Holzgräber ist besser. Ich hänge hier fest! Das macht Spaß. Gell? Ja. Das war legendär Lauf. Das machen wir. Zu zweit. Zu zweit legendär. Haben wir uns nie nicht mehr. Ja. Stärkste Build ever, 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 ever. Ei, ei, ei. Ui. Und nu? Sind die weg? Einfach zammgesägt. Ein Zammgesäbel. Oh. Das Einzige, was mich ein bissel nervt, ist bei der Lunge, dass ich so ewig nachlädt. Ist auf einmal so leise, was? Nachladen, ja. Das Nachladen bei der Lunge ist halt echt ekelhaft. Das ist right. Jetzt sind wir da. Scheiße. Verdammte Scheißendreck. Scheißendreck. Ah. Hallo, Feind. Und ist noch nicht tot. Sie wollten auf die Shade-Datenbank zugreifen. Hoffentlich war das noch rechtzeitig. Sorry für die Störung, aber da kommt noch ein Helikopter. Anscheinend Verstärkung der Black Tusk. Ah, da ist ein Kistel. So, ich meint, ich sehe Exo aufblitzen, dabei hat sich die Farbe wieder geändert. Scheiße. Ja, mal ein Maul voll Munition wieder mitnehmen, ne? Brauch ich nicht. Ist überbewertet. Nee, bei mir nicht. Haben wir jetzt beide drauf rumgehämmert, Mann? Ja. Alter. Falsch, oder? Ja. Nee. Boah. Wo ist denn der Specki, Mann? Oh. Oh, ist noch mehr Ticker. Ja. Sakra. Er is immer weg. Ja. Der schaut immer auf dich, der Rechner, net mit mir. Ja. Gibt das Bild immer instant weg. Das ist so scheiße. Da bewegt sich was! Oh no. Kratsche. Kratsche. Also. Hast du jetzt da hinten gewartet, bis ich fertig bin, oder was? Nein, da sind zwei ausgerissen. Sie jetzt da hinten gewartet. Er steht da hinten und schaut so. Freilich. Mich geht's jetzt gar nichts an. Mach mal deinen Scheiß alleine. Mach mal deinen Scheiß alleine. So. Das, was ich brauch, krieg ich aber trotzdem nicht. Weiß ich nicht. Also, ach, das ist der Scheiß. Ekelhaft. Ja. Ah, bin blind. Au. Bin ja scheiß Techniker. Ja. Blickwinkel stimmt nicht. Oha. Hinter dir, hinter dir. Okay. Warte, ich komm mal rüber zu dir. So. Machst du denn da? Einmal umgefallen. Oh. Hä? Jetzt haben wir's. Gut. Ja. Titane. Ja. Da fallt mir grad so auf, ich hab den Chat gar net eingeschaltet, da kann ich ja gar nix sehen. So was Blödes. Top-Chat. So, jetzt sieh ich den Chat da. Oh, jetzt muss ich schnell Pause machen. Ich muss mal wohin. Dunkel. Warte mal. Oh, okay. Oh, oh, ja. Oh. Sorry. So, lebst du noch? Ja, ich hab mich zurückgezogen. Zurückgezogen. Wir machen keine Rückzieher. Nee. Oh. Ja. System reaktiviert. Hurra! Wo ist denn das Scheißding? Ja, wo? Ach so, da liegen zwei. Oha. Der hebt da immer die Leute auf. Ja, ja, hab den jetzt zerrissen. Ich schau mal, dass wir da raufkommen. Ja. The same procedure as every year, Mrs. Sophie. Klingt wie früher im Wirtshaus. Wo kommen sie? Ich höre das Getrampel, aber ich sehe keinen. Hallo? Ah. Freunde. Pass auf, Treppe. Wo denn? Da. Ah. Wo ist der Hund? Da unten. Boah, der hat mich voll angebombt. Warte, ich krieg den Hund jetzt. Geht geil, oder? Un da is noch einer. Un jetzt? Fertig. Fertig. Ja. Gut. Mal looten. Er muss noch einsammeln. Ja. Was hammer da? AG-Maske. Oh, Scheiße, Alter. Ich habe heute keine Zuseher. Ja, doch, einen. Einer schaut mir immer zu. Ich weiß nicht, wer das ist. Was, was? Ich sag, ich hab heute keine Zuseher. So e blöde Zeit, ich wunder mich immer wieder, dass ich überhaupt noch einen hab. Na, echt, wa? Echt? Irgendwie han die net am Boden kemmen, gell? Nee. Wo kommt der nächste? Komplett zerrissen. Ah, da kommt noch einer. Ja, ja, da kommen jetzt noch ein paar. Ja, beide nachladen ist scheiße. Hat aber schon funktioniert. Ich geh da hinten hin. Und jetzt? Nur einer oder zwei? Ah, da sind sie ja. Kommt jetzt noch mal Dicker mit, glaub ich. Er sitzt da hinten und hat Angst. Freilich hat er Angst. Der Frodo Beutlin. Warte mal. Ey, du Beutlin. Ich hab da ein paar Bannerl für dich. Ist das gut, oder? Warte, ich lad mal schnell nach. Warte, ich bin gleich so weit. Die Protokolle werden zeigen, ob sie auf wichtige Daten zugegriffen haben, aber ich glaube, wir sind sicher. Hat man jetzt. Geil. Ja, die Scheiße. Mir geht's eigentlich gut, gell? Hä? Stell dir mal vor, wir sind mal zu viert, hey. Ja. Geiler Scheiß. Ja, ich muss ja nur. Ja, der Klubschi schaut mir immer zu. Ja, der Klubschi. Ui. Komisch. Eine Zuseher. Aber der ist zuverlässig. Oh, oh. So, nun? Was haben wir denn? Jetzt brauchen wir Tidal. Na, da hinten haben wir auch noch einen. Geht Tidal schon? Wieso nicht? Oder Camp White Oak. Ach, Scheiße. Ich weiß noch, was du noch brauchst. Wolf. Der war doch. Wer ist denn jetzt da? Klubschi, der Klubschi ist da. Ja, der Klubschi ist da. Ich kann alles, du. Ich kann Discord, ich kann zocken und ich kann nebenbei deinen Twitch-Stream schauen. Hey, Klubschi. Jetzt kannst du dann doppelt, doppelt anhören. Nö, ich hab schon gemutet drüben auf Twitch. So. So, und jetzt? Wo seid ihr denn alle? Echt? Ich bin am Tidal Basin, bin ich blöd? Ich wollt ja gar nicht hin. Ich wollt ja da hin. Ein Zoo wolltest du, oder? Ja, nee, ja. Camp. Nee, ins Camp. Na gut, den einen noch, aber dann muss ich wirklich ins Bett. Glubschi, nimm die LMG mit und komm. Du spielst auf heroisch, gell? Ja, ganz entspannt. Ich weiß gar nicht, was ist denn eingestellt? Heroisch, ja. Ganz entspannt, ganz entspannt. Weil ich würd gern schnell schmökern, bevor wir anfangen. Ja, oh, ich muss bloß mal schnell meine Ausrüstung abspeichern, die ich jetzt gerade zusammengefriemelt hab hier. Ich geh derweil nochmal in mich. Alles gut. Lemango, Lengo, Lengmo. Lengmo, ja. Lengmo, die haben ja depperte Namen. Hab ich alles. Ich brauch die Dienstleister. Lengmo oder Leng? Ja. Oh. Aber was weiß ich, ich kann sowieso nicht reden, also von dem her fällt's gar nicht auf. Nehm ich mal. Nehm ich mal. Eigentlich so Hupe. Ein leises Brüllen, eine neue Zuverlässigkeit und alle Scheiße. Oh ja, das geht schon. Mir kippt immer unterm Spielen das ganze Bild weg und dann muss ich wieder neu aufmachen. Das ist ein Scheiß. Halt, wo geht's denn lang? Da lang. Da lang. Dann mach ich derweil noch ein paar Kisteln auf, bis er da ist. Sehr schön. Plumps, plumps. Ein Clanmitglied hat sich Ihrem Team angeschlossen. Camp White Oak. Das hab ich doch schon erledigt. Egal, nehmen wir mit. So. Ich muss mich da grad schnell sortieren ein bissel, weil ich hab überhaupt keinen Platz mehr. Ja, das hatte ich jetzt nach dem eben letztlichen Countdown gerade eben auch, ja. Countdown. Alles bloß wegen einer beschissenen Habsburg-Maske. Doch. Das kennen wir doch. Ja, ich brauch die wegen dem Kopfschussschaden. Ah, nehmen wir den da. Das hat jetzt gar nichts gebracht. So, jetzt haben wir das, haben wir das. So. Ja, der Thomas schaut wieder aus wie gewohnt, so wie man ihn kennt. Wer? Der Thomas. Ach so, ja. Der Bumblebee. Eieiei. Hoppla, bin jetzt draufgekommen. Ja, das dazu. Soll ich Anekdote von meinem Leben erzählen oder so dabei? Jetzt ist der Kaffee alle. Das ist schlecht. Jo. Jetzt zieh das andere Gewand an. Hast du an a LMG, na? Ja, ja, die APK. Die spiel ich am liebsten, weil die ist wie ein Rasiermesser. So ins Licht. Ja, wo ist denn der wieder? Gibt's ja nicht. So, los, lass ihn ausrasten. Hydrazin. Oder Joy da noch mit rein, guck hin. Da muss er sich aber LMG-Build anlegen. Das musst du mit ihm klären. Werd er net haben. Weiß net, ob er kommt. Ja, und deswegen ja. Eingeladen ist er ja bloß. Ja, nee, doch. Nee. Nee. Ja. Ja, nein, vielleicht. Ja, nein, nein, doch. Oh. Aber wie bei Schwangeren, sind Sie schwanger? Ja, nein, ich hoffe nicht. Ja. Oh, nein, ich weiß nicht. Puh, steckst du nicht drin. Nächste Frage, von wem? Ja, los, bringt sie um und holt euch euer Magazin, ja. Dauert mal kurz. Okay, der Dicke ist platt. Alter, Alter. Drohnen sind ausgeschaltet. Aha. Mir holt da einer weg. Wo ist denn der? Da hinten. Der ist auch platt. Da kommt eine Drohne. Ah, nee, ist gar keine. Aua, die hat niedergeschlagen. Alter! Ist die Frage, spielt sich da der Drecksack. Blaue Bildschirm intelligenter? Aha. Wo kommen sie? Da kommen sie. Von überall, Mann. Zwei oder drei? Fuck. Feindübertragung abgefangen. Ich glaub, das war's. Hab hier eine Gruppe feindlicher JTFs am Helipad. Moment. Ich sehe keine Waffen. Schlachtfeldforensiker, würde ich sagen. Ein paar von ihnen tragen Pappkartons. Wir können nicht zulassen, dass sie was mitnehmen. Verstanden. Greife an. Ich komme von rechts, Schwesterherz. Arschlöcher. Es ging anders, glaub ich. Ich nehm mal das mit da. Halt. Ui. Was gibt's denn da Schönes? Grunz, grunz wird's auch, der Hirsch im Wald. Oder so. So. Er wartet schon wieder. Was wartest denn du? Ja. Ach, auf euch, auf bessere Zeiten. Oh. Ich geh mal ringsrum da. Im der Krömröm. Im der Krömröm. Das war jetzt nicht gescheit. Ich hau die alle weg hier. Alles kaputt, alles kaputt, alles kaputt. Scheiße, ich muss auch was treffen. Jawohl. Funktioniert genauso, wie ich mir das vorstelle. Wo kommt denn der? Da kommt er ja. Von hinten, Obacht. Ach, hier ist mir jetzt zu viel los. Ah, Hilfe. Ja, nu? Kuckuck. Komm mal rein. Zwei. Jetzt nur noch einer. Ein gelber. Jetzt is er platt. War's das? Nee. Ja. Mal wieder der Zimmermann. Hab mer ja schon lang nimmer gekriegt. Fuego Campea. Mal gucken hier. Ah. Rüstung, naja, aber Reparaturfertigkeiten, Fertigkeit Schaden. Naja, gut. Gott, sie brauchen trotzdem grad, ne? So. Und, sin mer so weit? Ja. So muss e LMG, verstehst? Net so tuck, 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 wie so die Maschine. Es muss brrrt machen. 100 Schuss in 3 Sekunden und nix treffen. Oder alle, aber net richtig. Ja, genau. Ich bin da eher so ein bisschen oldschool. Die Vision-Elemente sind dorthin unterwegs. Jetzt wird es ernst. Ich mach das schon, Sir. Wart mal, da is noch so en Haufen Zeug hier da. Ich hab das aber schon alles gelootet heut. Scheiße, auf Exo. Irgendwo wieder nix. Scheiße. Da war tatsächlich heut bei mir eine drin. Genau in der Kiste. Ja, da kommt meistens, also oft eine. Aber nur, wenn ich net, auch meine Drohne mag net. Wo is denn die schon wieder? Ah. Ich hab heute aus der Kiste einen Acosta bekommen. Oh. Ja. Der Dicke. Jetzt is er platt. Na? Hoch die Käppchen. Ja, net übertreiben, gell, mein Jung? So. Oh, ich lauf rückwärts. Is ja geil. Vorwärts immer, rückwärts nimmer. Gibt's da hinten was im Häuschen noch? Gucken. Das hab ich noch net gelootet, glaub ich. Nee. Alle Ziele tot. Ich hasse diesen gruseligen Schwesternscheiß. Oh, Henry. Gruseligen Schwesternscheiß. Die nehmen wir mit. Ui. Lebensfunktionen kritisch. Oh. Na du? Agent am Boden. Ja, was machen Sie denn auf dem Boden? Wie hast du das gemacht? Hast du vielleicht die Brille verloren? Ich weiß net, wie das hat auf einmal blitzt und auf einmal war er weg. Da hat mir der Hund weggeschissen. Das war wahrscheinlich so ein Scharfschützenköter hier. Ja. Aua, la, la, la. Ja, genau so. Aber ich steh schon wieder. Ja, gönnt euch. Drohnen weg. Piep, piep, piep. Schau den an, schon wieder zu mir. Upsala. Upsalalala. Boah. Wer hat mich jetzt da weggemäht? Der da hinten. Aua. Drecksack. Vorsicht, Vorsicht, Vorsicht. Danke. Was hat denn du da überhaupt für ein Hive liegen? Doping. Ich weiß auch nicht, das hab ich mich schon gewundert, okay, weil keine Rüstung. Er verstärkt uns noch mal ein bissel so. So. Vorsicht, das ist aber mutig, was du da machst. Ja. Naja, über kurz oder lang muss er raus. Da hinten ist noch ein roter. Den hat er weg. Jetzt kommt ein gelber auf ihn zu. Der ist auch weg. So, jetzt haben wir noch vorne den Boss. Ja, der kommt zu uns jetzt. Ach, die. Die Bossin. Ich seh se net. Ja. Ah. Was Rotes? Ich verhak se gerade. Die hat mich gleich. Oh, ich muss ab. Uiuiuiui. Ja. Habt ihr se? Ja. So. Rückgrat. Von der ACS 12. Abendbrot, Knieschutz. Oh. Was haben wir da? Ah, Zimmermann, der braucht das auch. Viermal jetzt gekriegt oder so. Ja, ich muss schnell. Kiste. Kiste. Kiste, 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 Kiste. Oh. Medikit, ganz wichtig. Ja. Ja. So. Dann wieder meinen ganzen Müll wegschmeißen, so. Ist nix dabei. Loot, wie ist Ihr Status? Bin jetzt am Seehaus. Rucksack voll, nur Müll gesammelt, das ist mein Status. Keine Sorge. Das höre ich oft von Leuten, die kurz Das Löschen vergessen. Fahren Sie an die Zentrale. Ich will Ergebnisse sehen. Ah, wie ein Haufen Scheiße, Alter. Wie, was, wer, wo, wie viele? Alle. Viele. So. Das ist ein Dicker, ne? Ja. Wo sind denn die Dicken? Die kommen gleich mit dem Heli. Und da oben stehen sie auch schon. Nee, die sind schon da. Da sind sie. So, jetzt aber. Ich zünd nur alles an ein wenig. Ich lad mal kurz nach und jetzt. Pass auf, der eine umgeht uns da, Digga, linke Seite, der muss fallen. Schnell. Im Dunkeln. Da ist ein Geschütz, Alter. Und das ist noch keiner weggemacht. Oh Mist. Geschütz, ducken, ducken. Ja, aber die Geschütze nimmer decken. Hab schon, hab schon, hab schon, hab schon. Ah, instant deppert. Heile, heile Segen. Oh, Pflaster kleben hier. Ach, da ist der Deckel. Wieder Schwede, das ist. Oh, die blöde Drecksau. Oh nee, oder? Nee, nee, alles cool. Nochmal. Jetzt bin ich im Arsch. Oh, zwei! Na gut, das sind sie momentan aufs Geschütz konzentriert. Und weg. Aber ganz schnell. Uah. Ei, ei, ei. Ah, der andere hat mich schon wieder, Mann. Oh, der hat mich entdeckt. So ein Scheiß. Ja, der ist weg. Also, und vorher? Okay, ein Dicker ist weg. Gut. Das Ding ist auch weg. Was ist, der Drohne ist in der Luft. Ich glaub, es hackt oder wie, ja? Hab ich vorhin vergessen, muss ich schnell einsammeln, bevor ich's wieder vergesse jetzt mal. Also wenn der trifft, das kannst du nix. Was ist denn da hinten schon? Schau mal. So, jetzt aber. Das war genug. Blöde Kuh. Das ist schon ein bisschen. Rückgrat. Braucht jemand Rückgrat? Nee. Nee. Ich hab schon Eier. Ich brauch net nur Rückgrat. Hat der rote Stats? Nee. Alles komplett gelb. Ja, meiner auch, den ich gelootet hab. Oder die. Ui, das ist eigentlich schlecht jetzt. Ja. Oh, Kacke, da ist einer. Ah. Warte, ich schläfe ne ein. Boah, der war net gut, der war gar net gut. Warte. Bleib liegen. Ich hab en Scheißplatz gehabt. Ja, ich bin schon da, ich bin schon da. So. Okay. Nehme ich ne wieder mit. Upsala. Hoppala. Nachladen, geht schneller hier. So, jetzt. Boah. Leck, ein Schuss im Arsch. Scheiß Sniper-Ding. Oh, ich muss hier weg. Ne? Innerhalb von ein paar Minuten dreimal aufgekommen, ey. Viermal. Uiuiuiuiui. Hast du meinen Hive auch noch bekommen? Ja. Ja, ja, der hat mich auch noch verletzt. Gut, jetzt habe ich keine Aufladung mehr. Müsste weg. Okay, sehr gut. Okay, eine hammer. Okay, der is auch down. Da unten is jetzt noch mal Geschütz, Obacht. Is das hier jetzt schon? Ja. Aber erst kommt noch mal der Dicke da. Dicke? Aha. Ja. Der Helikopter. Rechte Seite. Wo denn? Ah, da. So. Granaten. Hab ich ja gar nicht gesehen, die Drecki. Reden Sie, Loot. Ja, jetzt aber. Seehaus. Gerade fertig geworden. Alles sauber. Gutes Timing. Ihr Team wird gleich angegriffen. Wir sind bereit. Ja? Also Rüstung hat er fast komplett weg. Komm mal raus jetzt. Jetzt, wo ich ihm die Rüstung weggehauen hab. Den Lumpi. Lengmo. Zimmermann. Nein, danke. Schwesterherz, mehrere Bewaffnete nähern sich von Südwesten. Sieht nach JTF aus. Ich sehe sie. Auf dein Kommando. Geben wir ihnen noch 15 Meter, dann sind sie ungeschützt. Verstanden. Oh. Douglas und Harding. Naja. Na. So. Nee, noch net. Viele Scharfschützen. Meine ganze Einheit wurde ausgeschaltet. Welche? Nee, ist ihre ganze Einheit. Ich geh oben lang, oben gratschen se nämlich aa rum. Und wie spielt sich so mit der Munition? Geht geil, oder? Absolut. Wo is der Heli? Oh, Digga. Oh, fuck. Eieieiei. Wo is der Dicke? Unten auf dem Weg. Hinter mir, okay. Ich glaub, der is down. Ja. Alle Ziele erledigt. Was Neues über den Inhalt der Kartons? Verschiedene Dokumente, darunter auch ein paar Karten. Außerdem Speichersticks und Festplatten. Gute Arbeit. Schnappt euch alles und dann raus da. Speichersticks. Speichersticks. Saure Sahne. Takrati. So, jetzt hat er nochmal. So, und extra und. Nee, keine extra. Eine Vector. Und da? Hanna Yu. Braucht kein Mensch, ne? Da is a Dicker, da kommt der Dicker angeschleicht. Oh. Oh. Oh, dafür hab ich eine Bellstone Armory. Dick und schleichen in einem Wort, echt? Die ist fast komplett auf Max. Ja. Wo kommt jetzt der Dicke? Wo is er denn? Warte. Ich hätt ein bissel was für ihn. Warte. Warte, da is er. Ja, geb's ne. Dein Zeug. Da is noch einer. Zwei. Da sind zwei. Zu spät. Wir sind fast da. Das is ja echt so zahm. Hilft nix. Hey, wer trifft mich denn da? Snipert doch schon wieder irgendwo einer rum. Einer hinter uns. Hinter uns. Uah. Ist jetzt umgefallen. Einer is weg. Oh, hat er mir aber am Kieker, gell? Der is auch weg. Jo. Noch einer? Ey, das is der scheiß Hund jetzt, oder? Uah. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Bomben sind aber zu, ja? Bloß aufpassen wegen der Vipes, die sind drüben rechts. Umgeht den Gegner! Er is kaputt. Geil, Mann. Dann da hinüber. Jetzt beim besseren Winkel. Ja, muss näher ran ein bissel. Die erwisch ich so net. Un platt is er. Doch. Meine Schwester is am Arsch. Oh Gott. Bisch wieder alleine, alleine. So, Moment, muss noch mal wohin austrinken. Ich hab heut die Rentnerblase eingepackt. Ey, scheiße. Oh, Konfirmandenbläschen. So, jetzt. Nun denn. 2:30. 2:30. Morgens 2:30 in Deutschland. Ja. Was macht man da so? In den Washington. Division zocken. Was ist da los? Meine Schwester ist tot. Tut mir leid, aber erfüllen Sie den Auftrag, verstanden? Ich muss halt erst wieder da runter, Mann. Befolgen Sie das Einsatzziel Tate. Haben Sie verstanden? Scheiße! Die wollen uns umgehen. Gebt acht. Hoppala. Autsch. Nein, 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 nein. Oi, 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 oi. Häng am Baum fest, komm nicht weg von der Stelle, leck mich doch am Tüffel. Oha. Lebensfunktionen kritisch. Schwere Verwundung entdeckt. Okay. Agent kampfunfähig. Wart, gucken wir mal. Nee, bleib liegen. Ja. Reicht's? Nee. Oh, fuck. Ah. Ah, nein. Bitte nicht. Oh, nein. Halleluja. Freilich. Elli. Wo bist denn du? Auf der anderen Seite, ich hab ihn, glaub ich, schon geholt. Und schnell weg. Aber ich markier se. Alles gut. Könnt euch euer Munition holen. Noch eine Welle? So ein scheiß Platz, Alter. Ja. Oh. Auf linke Seite, Obacht. Ja. Oh, komm schon. Hab ich? Jo. Na? Also. Auch weg. Jawohl. Ja. Hui. Ja, was für ein Scheiß. Da sagst du was. Was für ein Scheiß. Würde ich jetzt so nicht bezeichnen als totalen Reinfall. Das war wieder ein Stufenaufstieg. Der Schäfer sin nur am Meckern, hey. So was. Sie scheinen Schäfers Gefühle verletzt zu haben. Oh. Sehr gut. Weiter so. Gefahrenschutz drauf. 27 % Präzision. Ja, gut Schaden gemacht mit dem Ding, was ich hab. Ja. Kann man spielen, oder was? Kann man spielen damit. Aber is ja so ein Scheiß, ne? Die macht ja überhaupt kein Damage, ne? Da hat ja mal, wie hat einer geschrieben, da hat ja sei Techniker noch mehr Schaden als wie das LMG-Set. Jetzt hab ich gesagt, gut, spielen wir miteinander. Zeig mal, wie's besser geht. Und jetzt schaust du mal das an, ne? Ja. Blödes Gebrabble, oder echt wahr. Ja, ja. Von nix, null Ahnung, aber das Maul aufreißen. Wo ist jetzt das Schild? Wie können wir zurück? So. Jawohl. So. Morgens 2:30 in Deutschland. Boah. Ja. Ab Sonntag bin ich wieder die ganze Nacht da, da ist mein Kind wieder daheim. Toll. Aber na, Wochenende hab ich frei. Und das, was ich wollte, hab ich jetzt trotzdem nicht gekriegt. Aber, ne. Das müssen wir ausprobieren. So schnell wie möglich. Ja, definitiv. Ja. Aber wenn das Bild vom Andi noch dabei ist. Ja. Und dann deins, was du an hast. Und da braucht man noch irgendeinen, der wo einen Heiler dabei hat oder so Zeug. Das wär vielleicht nicht schlecht bei Legendär. Meinst du? Könnte sein, dass vielleicht gut wär. Vielleicht. Nur vielleicht. Ja. So, was haben wir jetzt da jetzt? Ah, Scheiß, ne? Spielst legendär, kriegst scheiße Loot. Spielst heroisch, kriegst scheiße Loot. Ich geh jetzt in Summit, ich versteck mich jetzt. Ich versteck mich, ja. Was brauch ich noch? Black Tusk, einen Stützpunkt brauch ich noch. Schnauze voll oder was? Ich muss jetzt ins Bett. Ach nee. Mein Kind weckt mich um 5:30 oder so. Und bis ich jetzt eingeschlafen bin, genau noch mal anderthalb Stunden ins Land. Was haben wir jetzt da für einen Stützpunkt? Manning 2. Ja. Ah, nee, den hab ich jetzt schon dreimal durch. Nee. Ah, jetzt? Ah. Legendär muss ich noch die Woche noch gehen. Ah. Da führt kein Weg dran vorbei. Das müssen wir halt, da müssen wir unsere Sets spielen im Legendär. So. Das wird ekelhaft. Ja, das wird net so lustig. Naja, aber ich geh mal jetzt naus. Jo. Jupp. Aber da kriegen wir den Andi bestimmt dazu. Bin ich wieder alleine? Mhm. Wo is denn mei Set? Ach Gott, nee. Bulldozer. Nee, wo hab ich's denn hingesteckt? Oder? Nee, is falsch. Oh, is drüber. Sollt ich mal umbenennen, sonst find ich's immer net. Ja, da haben wir. Okay. Was war jetzt das? Mal einen Stream noch suchen hier, ey. Müssen wir mal ein Like da lassen, ne? Ein Follow und so. Was is mit Follow? Ja, ich lass dir mal noch ein Like auf Twitch da, ne? Ja, lieber auf YouTube. Auf YouTube. Ja, da auf Twitch kannst du kein Like machen. Ein Follow meine ich. Ach so, Follow auf, ja, das is gut. Sag ich net nein. Jetzt hab ich ausgewählt und hab's net neigeschaltet, ich Depp. Aber im Endeffekt hat sich das alles eigentlich gelohnt. Das waren heute schon wieder 10 SHD-Levels. Na, schau. Kann ich mich nicht beklagen. Was doch. So, ich brauch trotzdem noch das. Jetzt muss ich, hab ich jetzt schon Exo gekriegt oder net? Eine Komponente, Werte. Nee, Ressourcen. Und, hab ich eine? Hab ich eine? Nee. Ah, Scheißdreck. Hab ich die Nahrung schon beisammen, zufällig? Wo haben wir denn die Projekte? Scheiße. Ach, nur Nahrung. Wo is denn da was? Essen. Danke, dass Sie hier waren. Bitte, bitte. E-Mail? Hat geklappt, oder? Hast du gekriegt? Ja. So, was haben wir jetzt? Okay. Das schaut doch richtig gut aus. 712 Waffenschaden. Gut, Crit-Chance hab ich weg. 153 Kopfschuss, 114 Schaden Crit. Is denn da auch der Kochbuch? So, jetzt. Was haben wir jetzt da? Jetzt kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie her hier. Und soll da rundum laufen, ne? Nicht ganz dicht. Ja, ihr zwei Klapperköpf. Wünsch ich euch was. Nee, nix Klapperköpf, Klapperschlange. Bis später. Ja, sieht sich. Braucht den scheiß Ressourcenkonvoi jetzt da. Von Feinden bewachten Unterkant. Sich nähernde Feinde erkannt. Agent braucht Verstärkung. Essen, Essen. Na, so geht doch. Na ja. Weiß ich grad nimmi, ob's reicht oder net. Das andere Ding aa noch. Ah, was? Schau her. Ah ja, Spackos. Oh, aua. Alles klar. Ja. Schleicht da rum. Schießt mer der denn so eine auf dem Dach hier da? Nochmal heilen. Was treffen dort? Sich nähernde Feinde erkannt. Okay, und von wo? Ah, von da drüben. Zugangsschlüssel entdeckt. Kann net aufheben. Hey. Wo schleicht der rum? Ah! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ah, die geht. Leck mich am Abend. Kann's das geben? Jetzt hat's mich weggeblasen. Taktisch unklug gestanden. So, vielleicht schon wieder falsch gedrückt. Projekte. Reicht noch immer net. So regt's mich dann auf. Dann müssen wir ein Ding machen. Wasser. Is noch was. Is zu weit zum Laufen, Mann. Is auch was zum Essen. Nimm mir das. Also. Ja. Leiden Erlösender. Ah, ein Reh. Rehbraten. Das sind 70 Meter. Ach, das is da drin, das kann gut gehen. Ah, da, sonst liegt es. Wo is noch einer, ne? Glaab ich net, oder? Glaab ich net, is doch nur e Kissen do. Na, do is awwer. Irgendwo e Dicker, so wie sich des anhört. Wo is der? Ah, do is er. Hä? Is die immer von hinten kemmen? Ach, des is der Konvoi. Oder so, ne? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja. Sich nähernde Feinde erkannt. Nu? Tabulator. So. Hammer jetzt do noch irgendwo? Was is des Dingens? Was schaust denn du an, Glubschi? Wo bist denn du drin? In Twitch, oder? Wie schaut denn do der Stream aus? Kann ma den anschauen? Ruckelt der, oder? net bei. Ja, 2:30, da wird wahrscheinlich mein Router sich wieder neu ordnen. Also geht's wieder. Dann sin oft so Löcher drin, wo einfach die Übertragung dann nimmer geht. Meistens so 2:30, 3. nicht aus den Augen. Oh nein! Erkannt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Direkt auf mich zu! Sie wollen mich umgehen! Lass dich nicht erwischen! Schicke Auto raus. Muss bessere Sicht finden. Diese Insel ist Geschichte. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. DC gehört jetzt uns! Agent am Boden. Sie können auf mich zählen. Ich gebe Ihnen Deckung. Keine Munition. Lade nach. Dir das schmeckt. Einer weniger. Eine Schusslinie hier. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Hilfe wirklich gebraucht. Geschafft! Echt geschafft! Morgen geht's weiter. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Wow, mega! Wirklich gerettet. Ich weiß nicht, was wir ohne sie täten. Vorwärts, alles! Also, gute Nacht dabei. Ja, ciao.